Jo, Double, geht's? May I have one Moscow Mule? Ja, mach ich grad. Also, ich muss dir schon etwas erzählen. Musst du auch etwas trinken? Göcki. Nein, aber noch gerne so ein Tonic einfach. Nein, ich bin jetzt gerade wieder rumgekommen. Hure Weltreise gehabt, ich sag dir's, Töbel. Nein, eine hure Sache. Nein, ich erzähl das gerade von Anfang an. Ich habe hier gebügelt, einmal. Ist die Erika gekommen. Ciao, Erika! Ja, schon Can I have a lange gin nicht and gesehen. tonic? Selbstverständlich, Gin Tonic machen wir immer Take gerne. a long Würfel. And 100 Gin. Milliliters of tonic. Ja. Oh. Tonic, Tonic, Tonic. 100, ja. Also, Erika, hier, Gin Tonic. Super awesome. Das Thanks. Macht der, warte jetzt mal, Erika. Hey, Erika! Can I Erika, get a du musst auch Cuba schnell da. Libre? Erika! Ja, warte jetzt schnell, die Erika ist. Ah, Mann. Oh, wo ist jetzt die her? Erika? Erika, warte schnell. Oh, jetzt ist die schon abgefahren. Gottverdammt, Erika. Oh. Oh, komm jetzt. Darf nicht wahr sein jetzt. Die Erika. Oh. Erika? Verdammt, wo ist die her? Rikla, wo bist du? Oh, Scheisse. Oh, das wird mir fast Sturm. Erika! Erika? Ja, weißt du, ich gehe mal zu ihrer Villa. Ich glaube, die Villa von Erika ist irgendwo dort oben. Mal schauen. Schön. Oh, das ist wirklich schön hier. Leck, Bobby. Ciao zusammen. Ich schnell eine Frage. Ich suche die Erika. Der hat es noch gut da, hä? Oh. Was, ich suche die Erika. Oh. Ja, hoppla schon. Nein. Ja. Scheisse, Mann. Ich suche nur die Erika. Was ist los mit euch? Sag mir einfach, wo die Erika ist, sonst muss ich wieder zensieren. Ja, ich will nicht so brutal sein eigentlich, aber. Ja! Da lässt mir ja keine Wahl, Gottverdammt. Wo ist die Erika? Hast du sie gesehen oder nicht? Ich will eigentlich nicht so grob sein. Hoppla, hä? Ha! Wo da? Ja, der hat etwas genommen da. Wo die eigentlich nicht, ja. Scheisse. Die Leider, ey. Ich suche nur die Erika. Da geht jetzt ab, ey. Ja, das ist grusig da, wenn die da so im Zeug rumliegen. Ja, kann ich halt selber suchen. Erika? Erika, wo bist du? Du bist auch nicht da. Bist du in der Küche? Erika, bist du in der Küche? Ich muss schnell schauen. Rickle, bist du da? Was hat dich die da gemacht? Gott verdammt. Was läuft denn aus? Ja, was ist da? Ja, das ist. Ja. Hat sicher die Rickle gesehen, weil da ist noch die falsche Herdplatte angelassen. Ja. Hey, abstellen. Ja, das ist so ein typischer Rickli-Eintopf mit Brot und Gemüse. Ja, Jesus Maria, Rickle. Ja, da hat sie das Bier wollen saufen wahrscheinlich. Du aber. Was ist das? Ah ja, nochmal. Das ist die Rickle auf jeden Fall. Die wollen immer ins Ketchup im Mikrowelle. Ja. Die hat gern warmes Ketchup. Das ist wie Tomatensauce. Das ist einfach zu viel zu machen. Nein, schau mal den Saustall an. Erika! Bist du da? Bist du im Kühlschrank? Nein, nicht, hä? Ah, Erika, bist du das? Nein, schau mal. Oh, was hat sie denn da noch gemacht? Etwas Scharfes. Ah! Oh ja, da ist auch noch etwas. Das sind Erika-Würste mal. Ah ja, Chili, Würste und noch einen ganzen Cheddar-Käse oben drauf. Die lernt einfach nicht, dass es bei diesem Backofen nicht so gut verschmilzt. Naja. Nein, Gott verdammt. Ja, das ist sie nicht da in diesem Fall. Aber das Hure, die hat etwas kochen, dann hat sie müssen gehen. Auch. Die hat gemerkt, dass irgendjemand das sucht. He? Oh, ist das Telefon? Komm. Ja, Riese. Ja, Wechsel. Sally, du bist immer noch da. Im Restaurant. Heiland Donner, wie geht's dir? Was? Ja, die Rika suche ich. Ja, hast du mal gesehen, was die von dem Ghetto da abgeladen hier? Gott verdammt. Ja, musst du dann auch aufräumen, hä? Unbedingt, ja. Ja, sorry, das macht mich hässig, die Hure Rikla da. Was hast du gesehen, wo? In der Meierwerkstatt? Oh gut. Merci vielmals, Max, ich muss schauen. Wir müssen die unbedingt haben, ist wichtig. Also kommst du schnell putzen, gell? Merci für den Tipp, Max. Schön. Da muss gehen. So, also, Meierwerkstatt hat es geheissen. Wo ist jetzt die? Jetzt die hure Werkstatt. Jetzt von da. Ah, nein! Drinnen! Hallo? Rika, bist du drin? Erika, bist du da? Rikla! Komm jetzt, versteck dich nicht! Hm. Ist aber nicht da, hä? Wo ist die hure Rikla? Gott verdammt! Komisch. Oh. Aha! Remo ist blöd. Ja. Piss dich, Remo. Du findest mich nie. Hau ab. Gang wieder. Ja. Danke vielmals. Merci, Rikla. So, aber warte jetzt einmal. Wird jetzt das ein Hinweis sein, oder was? Ein Fluss und ein Wald. Flusswald. Das ist sicher das Flusswald. So. Mal auf die Baustelle schauen, schnell, wo die ist. Aha. Ja, ein Trimmer fehlt. Und die anderen zwei Maschinen auch, die ist sicher auf der Baustelle mähen. Mal schnell schauen. So. Ja, Potzeiland Donner, ist ja schön hier. Aha. Ja, da hat irgendjemand angefangen zu mähen, hä? Ja, Trickeln. Erika, die Moor, ist sie da durch? Aha, hat sie da die Zeitung gelesen? Erika, hast du die gesehen, Neume? Ja, die ist da durchgefahren. Nee, da hättest du die fast müssen sehen. Ja, habt ihr die Erika gesehen? Muna mal für ja. Ja, da ist die da. Ja, Gott, 1000, die hat ja da super gemeint. He? Also, ich weiss, dass sie da war. Nachher hat sie Angst bekommen. Ja. Sie hat hier voll die Blumen durchgekesselt. Schau da, Vögeli. Schön, du kannst froh sein, hat die Erika nicht überfahren. He? Lass jetzt einmal schnell. Du bist doch so ein schöner, so ein Lieber. Wo ist sie her, die Erika? Hä? Die ist doch noch immer her. Wo ist sie her? Hm? Kannst du mir sagen? Ja, also. Ich frage noch die anderen Tierli. He? Die ist auch auf Flusswald. Hat sie etwas gesehen von Flusswald? Nicht? Ja. Du bist mir nicht so grosse Hilfe, Vögeli. Das kann ich ja so nicht sein. Das geht ja hure Scheisse aus. Mal schnell fertig machen. Ja, Vögeli, du hast mir keine grosse Hilfe gesehen. Ja, piss dich. Ja, jetzt bist du einfach selber die schuld. Du musst nicht so jammern. Nee, das geht nicht lang. 1, 2 Stunden, dann bin ich da durch. Ja. Ich glaube, das längt mal für den Anfang. Ich mag nicht mehr. Bin ich grad erschöpft. Ja, gell. Ich muss jetzt schauen, wo die ist. Auf Flusswald ist sie. Ich muss sofort schauen. Dann muss ich irgendwie übertügeln, hä? Zum anderen Ende der Welt, Gottverdammt. Da zusammen habt ihr die Erika gesehen. Mal trickeln. Dort ist Flusswald, dort oben. So, wo bin ich jetzt hier? Ist jetzt das Flusswald? Ja, ich glaube, das ist Flusswald davon. Karre habe ich irgendwo da am Strössli parkiert. Mal schauen. Lass ich suchen. Erika Rickle, sag ich auch. Hast du irgendwie die gesehen? Ja, so eine ganz kleine. Hey, du. Hallo. Macht mir nichts. Okay, bist gross. Ja, ich frage jemand anderes. Das ist schon gut. Grüß dich miteinander. Darf ich mir schnell heute zu euch sehen? Ich habe eine Frage, ich suche der. Oh! Gottverdammt, ihr hockt einfach immer dort her, wo ich bin. Schau mir nicht so böse an, du siehst, dann stehe ich auch wieder auf. Hä? Geht's dir sonst gut? Besuche Erika, Trickle. Mal, ihr habt ihr sicher gesehen. Es hat keinen Wert mit euch. Erika, bist du da in? Hm. Bist nicht da in? Ich mal ins Dorf schauen. Giere, das ist schon Flusswald, der Tinger, oder? Hm. Falls ich die Erika finde, bringe ich ihr noch ein Blümchen. Ja, nicht, dass sie das Gefühl hat, ich jage sie da quer durchs Land und durch jedes Game durch. Leck du mir, was sind das für Blumen? Ja, der hat auch. Ah, irgendein Viech dran bisselt wahrscheinlich. Der grusig da. Das ist halt Natur. Ah, Häsli, dir habt über die Pflanzen gesagt, hä? Hey Junge! Hey Kleine! Alles klar? Hey, du bist schon gross, hä? Also jetzt, ich gebe dir ein Stöckchen, wenn du weißt, wo die Erika ist. Wäh, du bist ein Sau! Wusstest du, dass das grüne Zeug aus der Nase salzig ist? Have a nice day. Du bist aber ein grusiger Siech. Erika! Rickle! Wo versteckst du dich? Unglaublich, die ist auf 100 Neumen hier. Mal schauen. Hallo? Grüß dich, ich bin der Römu. Kann ich schnell etwas fragen? Hallo, jemand daheim? Ist da jemand reingegangen vorhin? Ah, grüß dich. How are you? Ja, tut mir leid, ich komme eigentlich ungern einfach in ein Haus rein, aber ich suche die Erika, ist wichtig. Nicht? Okay. Also. Ihr seid da. Oh! Ja, nein, jetzt hat die fast ihre Tür abgeschrissen. Habt ihr jetzt das gesehen? Unglaublich, hure randalieren da, das gibt's ja nicht. Ja, wenn die mir nicht helfen will, dann nehme ich da einen Krug mit, das ist mir gleich. Wieso kann ich... Gegenstand gehört nicht Ihnen. Ja, das ist mir auch klar. Gottverdammt. Was ist nichts passiert? Ja, der ist der Krug runtergefallen, Madame. Ja, ich würde schauen, wenn ich der wäre. How are you? Guten Tag. Goodbye. Bist beschäftigt, hä? Schon gedacht. Ihr seid noch viel beschäftigt da. Oh, du. Also jetzt mal, hier ist so eine kleine Frau gekommen. Erika hat sie geheissen. Oder Rickle. Und die hat sicher irgendeine Waffe wollen. Ja. Oh, du Siech! Ja, ich wollte dich nur mal etwas fragen. Ciao zusammen. Kann ich auch etwas fragen? Oh. Habt ihr die Erika gesehen? Nee. Ich habe keine Zeit für mich. Auch beschäftigt, so wie das aussieht. How are Gute you? Frau, grüß dich wohl. Bin gerade beschäftigt, ja, das habe ich schon gedacht. Guten Tag, der Herr. Was ist denn heute die Köckle schnell? Was ich suche, die Erika. Das ist so eine kleine Frau, die da, die ist sicher hierher gereist. Die versteckt sich vor mir. Also, How are nicht you? böse gemeint. Ah, du bist beschäftigt, ja. Goodbye. Nein, kann ich verstehen. Schönen Tag, gell. Kilo Modis. Alles klar bei euch? Hä? Lass mir schnell zu. Ich suche die Erika. Die ist da. Ja, nicht alle durcheinander schnurren. Der Marvin, ja, das ist dort der, der den Laden hat, gell? Der weiss etwas, sagst du. Okay. Sehr hilfreich. Okay, merci viel, viel mal, gell? Tschüss zusammen. Ich könnte sonst einen Morchel haben da. Das ist verdammt fein. Mal, so am Essen. Ja, eine Frage, bist du immer noch beschäftigt? How can I Hallo. help you? So, gell. Have a Also, good tut mir day. leid, How gell. are Ich will you? nicht wollen stressen. Nein, ist alles gut. Nicht brieken, alles gut. Tschüss. See you Hey soon. Marvin. Wie geht's dir? Alles klar? Was jetzt, du hast Informationen über Erika. Ja, die ist da. Ich suche sie. Ist auch da vorbeigekommen. Ein Waldhaus? Okay, und wo ist das? Ja, sagst du mir nicht. Hä? Ja, was willst du dafür? Ah, du Siech, hä. Ja, hast schon gedacht. Mohn kann ich dir geben. Morcheln. Hä? Mal komm jetzt, das ist verdammt fein, musst probieren. Nimm einen Biss. Da. Ja, aber nicht grad die ganze. Ja, weißt du was, ich geb dir sie hier. Eben, wo ist das Ding? Du kannst mir's, wo ist das Waldhaus? Du kannst mir sonst zeigen auf der Karte. Die Karre habe ich hier parkiert. Du schaust ja gar nicht. Dort habe ich die Karre parkiert. Sag mir schnell, was hier ist, kannst du es so aufzeichnen. Okay, gut, merci. Schönen Tag. Schön habt ihr sie, jetzt Flusswald. Tschüss zusammen. So, also. Gehen wir mal zu dem Waldhaus schauen, ob sie daheim ist. Vielleicht das ihre Hütte dort. Es gibt feister geworden. Da. Da. Da brennt Licht. Erika, bist du da? Erika? Erika? Komm mal schnell rein, gell? Aha. Erika? Die ist nicht da. Erika, bist du in? Nein. Die ist aber hier gesehen, hä? Hat das Feuerchen gemacht. Ah, hat sie wollte kochen, weil sie in der anderen Küche hat müssen abholen, wahrscheinlich. Erika! Rickle! Wo bist du? Ja, Scheisse, Mann, wo ist echt die? Ja, das ist wieder ein super Zeitpunkt. Nacht und Gewitter und Schiff. Erika! Komm, kannst du rauskommen, ich bin hier. Bist du in den Brunnen gefallen? Ja, das kann passieren. Ist mir auch schon passiert. Pfeif zweimal für Ja. Nein, warte jetzt. Du 25 Mal husten, wenn du da unten bist. Nee, irgendwie auch nicht, hä? Nein, das ist auch nicht hier. Erika! Oh, nein, meine Fackel! Nein! Puh, ja, die muss ich dann haben, hä? Der hure unheimlich ohne Fackel da in der Nacht im Wald. Erika! Bist du im See? Bist du baden? Da geh aus. Ah. Ja, das ist eine gute Fackel, hä? Brennt unter Wasser, hä? Vielleicht ist da ihr Auto beim Strössli oben. Rickle! Rickle! Oh. Ja, nicht die gemeint. Ja, Scheisse, dann gehen wir halt wieder. Wir haben jetzt meine Karre parkiert. Ist das dort hinten? Nein, das ist dort nicht. Kann ich halt zum Auto wieder. So, also, dann gehen wir schnell heute an ein geheimes Plätzchen. Oh nein, komm jetzt. Ich darf Erika finden. Ich darf leider nicht sagen, wo ich herfahre, sonst ist es geheim, oder? Vielleicht sehen wir ja noch drei Kilo unterwegs. Nein. Aber ich denke es eher nicht. Ciao zusammen, habt ihr die Erika gesehen? Oh! Ah, hier ist es, glaube ich. Ja, genau, jetzt muss ich, glaube ich, dort irgendwie über den Zaun, hä? Oder dort in den Garten rein, ja. Hier mal. Das ist offen. Komm, Giele. Ciao zusammen. Der versteht mich auch nicht, hä? Ja. Do you speak English? Huh. Auch schon, hä? Yes. Yes, The hä? river. Also. Da denk ich. Check. Gut I schön don't da. want to be all in though. You don't have to be all in. Player is all in. Do you know how to fold? Ich gehe all Yeah, in you die throw your anderen. cards. Two pair. You Okay. throw Jetzt auch your heute die cards. Hure verloren, hä? Hast? Ja, tut mir leid für dich. Scheissdreck, hä? Aber Hauptsache Stumper fressen, dass du cool aussiehst. Ja. Gonna put it right there. Da darf ich auch mal Ah. mitspielen. Ja, ich habe eine Frage eigentlich Player noch. Aber folds. Awesome. On my cousin's house. Gar nicht so viel Geld. Yeah, I'm not even worth 50. Check. Player Ja, da. folds. Ich glaube, mit dem müssen wir grad schnell mitmachen. Hä? Raise it. Ja, sicher. Call. Up. It's okay, we can't see your cards if you flip them over. So you can't Nee, even see my cards. Das weiss ich ja, merci vielmal. 500? 500? There you go. 1000. I don't know. Raise. I'm either So talking to my komm, auf die Runde siblings or fertig my machen, dann eine Frage an euch. Fold. Der ist raus, hä? Why'd he leave? Nein, jetzt geht der. Nein, der hätte jetzt wollen befragen. You win. Ja, merci. Okay, may I have your attention, please, now? Ich suche die Erika. Weißt du, was die Erika ist? Rickle. Und du, Trika suchen. Komm, sagt mir. Hey. Erika, you understand me? Yeah. I search Erika. Nee, kein Wert. Ja, schön zusammen. Okay, hello zusammen. Alles klar bei euch, hä? I know you don't. Sieht echt gut aus, du. And the turn. Hey boys, What? I search Erika. Rikle. Do you know where Rikle is? Erika. Hä? Bro, what? Erika. Sit down. Sit down. Kennst du nicht, ja? Ja, ich soll abhocken, Probably just gesagt. knocked over a glass or something. Sorry, ja, ich dachte, ich nicht wollte stören. Ja, ich gehe weiter. Die regen mich auf. Ja, ich gehe ja. Gott verdammt, die huren Pokerspieler. Ja, jetzt haben sie mich noch rausgeschossen. Verdammt nochmal. Ja, verpisst euch. Ist ja gleich. Ich habe etwas ganz Wichtiges herausgefunden. Ich muss einen Flughafen. Wo ist jetzt der Flughafen? Wenn ich... Oh, geh jetzt weg. Wenn ich jetzt hier gerade gehe... Dort oben, glaube ich, ist der Flughafen. Ja, also. Am Flughafen. Weiss ich, was sie ist, Strickler, glaube ich. Das ist der Dänen, glaube ich. Ja, dann geht da. Verreckt. So, endlich. Pilots love it when you enter the cockpit and start hitting buttons. Ja, Sali, Vincenzo. Gell? Bist du mit Kontakt gemacht in Italien? No parli italiano, no. Ja, bist Schweizer. Ja, ich komme von Schweiz. I never went to flight Ja. school. I just downloaded a pirated copy Ja, of sorry, flight ist ein bisschen laut da hier. Ich bin noch gerade im Flüger, weißt, ich bin gerade in Italien angekommen. Wo Italien fliegen? Fliegen in Italien mit dem Flugzeug. Ich sehe? Okay. Ich suche das Kloster in Italien. Mal das Kloster. Dann suche jemanden, Erika Trickle, sollte dort sein, im Kloster. Il Kloster Italia. Kloster in Italia. Tiseu. Das ist mühsam. Mal Kloster. Sorry, kannst du Italienisch? Ja, da einen. Okay, machst du mir Augen. Ja, da einen dran, das ist nur Italienisch. Ich muss wissen, was das Kloster ist in Italien. Mal das Kloster, es gibt nur eins. Frag ihn mal, was das Kloster ist. Ja, was hat er gesagt? Du schnurrst schon noch Italienisch. Ja, das bringt mir ja I'm nichts. really interested. Pilots Über die love it Babi when you enter the in cockpit and Italia start hitting Kloster. buttons. Okay. Grazie mille, Vincenzo. Sie nervt mich, du. Things are pretty nicest guys have their limits. Joaquin Phoenix, Joker. Ja, ist halt doch schnell. Ja, Entschuldigung. Ich weiss, man darf nicht rauchen, aber ich sollte da schnell raus. Oh! Was habe ich jetzt eigentlich gemacht? Ja, ich war eigentlich keine Frau, es tut mir leid, aber ich muss hier weg. Ah, Scheiße! Oh, nimm ihn! Hä? Ich will doch nur das Kloster finden! Gott verdammt! Klapp! Oh, ein Häsli! Ja, Scheissdreck, hä? Und Huren weh! Ja, könnt ihr Erika sagen, ich komme, ich finde euch das schon. Hä? Zwei? Ah, hau ab! Ja, schöner Scheissdreck, hä? Bleib liegen! Und da? Hä? Schon einer? Komm! Ja, Scheissdreck, hä? Da, ich gehe jetzt raus. Ich muss jetzt das Kloster finden, ich habe keine Zeit da für euch. Ich mich stumpen. So. Hallo! Und jetzt hier raus. Don't you forget. I see you back at the crib, dog. Da. What do you mean I never? Wow. Hure schön hier. Ja. Italia, eh? Italia. Ja, davor ist irgendwo das Kloster, dort soll Trikot sein. Mal schauen. Ich habe beide nicht so viel an. Hey, ich weiss, dass es warm ist, aber ein bisschen Anstand. Hey. Hallo? Was zum? Warte schnell. Kennst du die Erika? Trickle? Ja, die läuft auch. Das war auch im Kloster gesehen, dort hinten. Moment. Schon wieder. What? Ja, jetzt nicht davonlaufen. Ich habe dich etwas gefragt. Hey! Würsteli! Du gibst mir Antwort. Kann mir niemand helfen? Nur unfreundliche Sicht da. Oh ja, Durst. Das sieht noch schön aus, das Wasser. Da. Ne, das ist mir zu tief. Kalt. Sei gegrüßt. Sei gegrüßt. Sei gegrüßt. Also, ich meine, du spürst das Ding mit der Nase. Ciao zusammen, schnell eine Frage zu Erika. Ja, die ist auch sicher auch bei euch gesehen da. Oh, die hat auch gerne Musik. Ja, aber du spielst hure gut, hä? Super. Gib mal das Ding. Ja, weisst du, ich rede mit euch, du musst nicht einfach weiterspielen. Was jetzt, hast du die Erika gesehen? Ja, pass mir auf. Die Erika! Denn niemand zu Hilfe! Gott verdammt. Ja, verreis doch! Das Instrument ist ja dort ins Wasser gefallen. Das tut mir fast gar nicht leid. Was ist das? Erika, bist du da in? Nicht, hä? Entschuldigung. Ja, ich bin auch nicht so geübt. Sei gegrüßt. Ja, gang doch auf die Seite! Wenn ich komme, kann zäckeln, dann müsst ihr abhauen. Verdammt! Ave Cäsar! Ave! Ah, Entschuldigung, grüße, ja. Lass, wenn du mich gerade so freundlich grüßt, hast du die Erika gesehen? Trickle. Erika! Erika, bist du aus? Bist nicht du, oder? Du wieder. Hä? Ja, gang. Reis. Seid gegrüßt, meine Herren. Sei gegrüßt. Ich grüße Seid dich. gegrüßt. Wir suchen Erika. Trickle. Habt ihr die noch einmal gesehen? Gib mal das Teil. Trickle. Du bekommst es dann wieder, wenn du mir eine Antwort gibst. Wir reden dann ein andermal. Nein, jetzt! Habe ich gesagt, ein anderes Mal. Jetzt wird geschnurrt. Gib mir das so. Ja. Was hast du damit vor? Ja, das siehst du jetzt gerade, hä? Ich höre jetzt mehr die Tastli. Ja, Scheisse, jetzt muss ich einfach ins Wasser wollen schiessen. Du, das plätschert dann gerade ein bisschen, du. Schweres Tassli. Hey, sorry im Fall. Grüße dich. Und bevor ich gerade ein bisschen durchdrehe, ich habe eure Taste dort hier ins Wasser geschossen, gell? Ja. Gib mir das Brot, das ist meins. Mmh. Sehr gut. Was ist jetzt passiert? Das war nur ein Stück Brot gewesen. Ich kann kaum Salut! die Kosten decken. Athen liegt am Boden. Hey, machst du das Wenn verdammt Sparta den gut, Krieg hä? gewinnt. Kannst nur zeigen dir schnell Unter etwas. attischer Herrschaft ging es uns gut. Du musst den so haben Spartas? und dann mit Schwung musst du gegen vorne. Wie nennen Sie die Weisst? nochmal? Und wenn du die ganze Zeit nur so an einem Aber ich Stellen... bin sicher, dazu kommt es nicht. Wo willst du jetzt her? Komm, hier, das ist dein Besser. Schönen guten Tag. Ja. Sieh dir meine neue Ware an. Oh! Schön, hä? Was ist jetzt das? Das Küssi? Hä? Kann man das auch als Dachbett brauchen? Ich wünsche Jetzt einen ist schon guten immer Tag. noch dein Brötchen rum. Ja, jetzt muss nicht fallen. Er hat auch Hunger. Bitte wieder zurück. Ja, überleg doch mal klein. Oh, Du Schurke. sorry. Ich habe nichts dafür, wenn er in dich reingeht. Boah, irgendetwas stinkt da wie so. Uff. Oh. Oh. Was ist das? Ah, Fisch, hä? Boy. Was machst du da? Oh, hallo? Findest du das, Larry, findest du das geil, oder, der hure Gestank? Das ist ja hure grusig. Was zum... Komm her, Durst. Bitte sei vorsichtig. Stell das wieder ab. Das da? Wieso? Aha, was leer ist, ja. Also komm. Bitte, so helft mir doch. Ja, jetzt musst du nicht durchdrehen, es ist nur ein Becherli. Spinnt der auch, hä? Hast du nicht gesehen? Hast du doch. Geworden. Das ist das hure Kloster dort, ja. Hoplite hat sie aufs Boot geladen und mir für meine Unterstützung der Kriegsaktivitäten gedankt. Eine Frechheit. Und nun lassen Sie mich nicht mehr hinein. Du solltest dich beim Statthalter beschweren. Knurrt nicht so hure laut, das geht niemand etwas an. Salü! Da ist... Hier wird man nach mir Ausschau halten. Lass dich nie wieder sehen. Ja, ich gehe wieder, ich gehe wieder. Du hast Trickler da drin versteckt, du siehst, hä? Ja. Ja, hoppla schon. Gott, da. Oh, das ist auch einer. Aha. Berggebiet da, hä? Oh! Hab dich. Oh oh. Diesen Wachen entgeht nichts. Ja, aber mal. Findet mir jetzt auch da. Oh. Rickle! Erika! Wo ist die? Rickle, wo bist du? Ganze Mühe für nichts. Also, da ist ja gar nichts. Ja, jetzt ist sie sicher abgehauen. Mann. Oh. Oh. Hallo, hier bin ich. Bin ich da, wo du vorhin bist. Über den Scheissdreck. He? Wie kommst du jetzt da runter? Nicht so einfach, he? Du musst alles hinten durchkehren. Dort ist sie. Ich sehe sie. Rickle! Bleib stehen! Rickle! Es wird gefallen, was Sie sehen. Oh, Rickle! Was machst du hier? Du schuldest mir noch etwas. Mama, komm, gib das Zeug. Du kommst jetzt mit mir mit, komm. Oh. Oh! Rickle! Komm jetzt hierher! Ja, jetzt ist sie mir abgehauen, die Rickle. Ah, dort säckelt sie, glaube ich. Aber ich weiss genau, wo sie her will. Rickle, ich finde dich, sag dir's. Ich weiss genau, wo du hergehst. Ah, dann gehen wir halt wieder. Und die geht in die Schweiz. Auf 100 geht die in die Schweiz. Oh, Scheiße. Oh, bin fast eingepennt, Kopfdammi. Ja. Oh, oh. Jetzt bin ich der Erika nachgefahren bis hierher zurück in die Schweiz. Eine lange Fahrt gewesen. So, jetzt gehen wir zur Erika, ich weiss, was sie ist. Ich wollte natürlich in Paris nehmen nach so einer langen Fahrt. He? Mal schauen, dass ich schneller dort bin, natürlich. He? So, ab in die Bar. Mal schauen, was sie ist da. Ja, und jetzt bin ich wieder da, Töbel. Ja, jetzt suche ich sie. Rickle! Ah, dort ist sie, Töbel. Schau, die ist es. Komm hierher. Weißt du was? Bin ich dir durch das ganze Land gefolgt. Ja. Weißt du noch den Gin Tonic? Ja, 58 noch. Mal komm,